So, willkommen zurück. Ja, mir haben gerade die Schriftfeder zurückgeholt. Oder jedenfalls versucht, sagen wir es so. Und jetzt kann man da schön wieder. So. Jetzt kommen wir da schön wieder zurück. Und ich muss zuerst einmal schauen, was wir genau müssen machen. Ja. Erkunden wir uns erstmal gegen Reinigade. Oh, Schatz. Schatz, mein Schatz. Ja, komm nicht an, scheiße. Federe, Federe, Federe. Haha, haha, haben wir jetzt wieder zurück, oder? Ja. So. Immer die Vulkan. Ich will mal. Ja, genau. Wir können es zwar versuchen, das ist ein kleiner Trick, aber da muss man, glaube ich, Anlauf. Und Federe. Ja, so. Und, scheiße. Okay, nochmal Versuch. Nein, das geht nur zwei, maximal drei Felder weit. Naja, Versuch ist sexy, oder? Autsch. So. Oh mein Gott. Okay. Ah. So. So. Hahaha, Pirate, Pirate. Ja. Knochen trocken. So. Unnützes Pack. Warum findet mir niemand meine Glocke? Ha, du? Ahaha. Ich bin noch kein Seemannsgarn. Du siehst mir nicht aus nach einem Abenteuer aus. Bevor du nicht mindestens ein paar alte Ruinen von innen gesehen hast, bist du mir keine Hilfe. Ja, also die drei Dungeons bis jetzt zählen natürlich nicht. Egal. Was wir eigentlich von dem nur brauchen, ist der Typ da, wo uns die Kommunikation zeigt. Wie ging das doch gleich? Einmal da, einmal da, einmal da, einmal da, einmal da. Dreimal da. Oh mein Gott, und das will ich mir merken. Ach, vergiss das am besten. Ahaha, okay, also. Da zweimal, dann da einmal, dann da zweimal, und da nochmal. Okay. Niemand gemerkt, oder? Was war der Fall? Wie lange wollen Sie wohl noch hier bleiben? Keine Ahnung. Wir schauen mal, was da ist. Wobbel, wobbel, wobbel. Ahahaha. Du, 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 du. Oh, wir könnten. Aha, haha, haha. Können wir doch gerne mal kurz da durch die Glocke holen. Apropos, das ist nur so ein kurzer Part, den ich aufnehme, damit ihr wieder was zu schauen habt. Mann, bin ich nicht lustig. Ja, ich weiß. Und ja. Naja. Kann man nichts machen, ne? So, Winter. Wieso ist das schon wieder Winter? Unglaublich. Und da ist wieder Herbst und da ist Sommer. Genial. So, hoffentlich kann die Kombination noch. Hier nicht aber so der Löcher drin. Du Typ bist da mir im Weg. Ist gut. Ich will zurück zu den anderen Matrosen und das Schiff flott machen. Aber der Captain meint, komm mir nicht ohne die Glocke zurück. Warum kann mir keiner? Ich kann. Du bist auch im Weg. So, 1, 2, 1, 1, 2. Du bist im Weg, immer noch. Weg. Was? Samassa-Wüste voraus. Okay. Ich will zurück zu den anderen Matrosen. Ja, du bist im Weg. Ich weiß ja Kombination. Du bist einfach da im Weg. Wow. Toll. So ein Idiot. Da wird man ihm helfen und das ist der Dank dafür. Schön mal typisch. Man kann nicht alles haben. Ja, Framerate. Oh mein Gott, was läuft? Gerade neue Datei erstellt sind. So. Ja, da schickt mich schon im Skype an. So, da bin ich wieder. Ja. Kollege hat mir kurz angeschrieben. Skype. Skype. Was haben wir da? Oh, da. Ein Schiff, oh mein Gott. Und es ist im Sand. Toll. Ah, der Bug des Schiffes liegt in der Wüste. Das möchte heißen. Ja, was heißt's denn? Hallo, hallo. Ja, du redest nicht mit mir, gell? Du bist unfähig, mit mir zu reden, danke. Toll. Okay. Ja, wir laufen immer noch und dann mal gehen wir in die Richtung. Wir haben ja nichts Besseres zu tun. Wir könnten nochmal da Versteckspiel machen, aber es gibt, glaube ich, nur ein paar Erzbrocken oder so. Wer weiß. Da, Hütte. Hütte sieht immer gut aus. Und boing. Du erhältst einen Gashakern. Steck ihn in ein Fleckchen weiche Erde. Moin. Wer braucht denn eine dreckige Feder? Ich? Hallo? Federn sind cool. Dann kannst du rumgumpen. Das Loch führt zum Tempel. Okay, ich sollte immer so Gedanken verkneifen. Ja. Ich hab ein dreckiges Loch da. Was läuft denn da? Oh, Gashakern. Nochmal eine. Toll, ja. Einfach vergessen wir die einzustecken. Naja. Tempel. Ah. Das wäre die Frühling. Ja, kommt aber hin. Da irgendwas Geheimes? Nein. Boing, boing. Ah, jetzt muss ich nicht mehr so viel vorlesen. Lalalala. Stimmöle. So. Scheiße, ich hab's schon verpasst. Ich bin der Geist des Frühlings. Steinharte Knospen blühen im Frühling. Der Zeit der Entdeckungen. Welch großartige Vorstellung. Dem Helden mit dem... Ja, mittlerweile habe ich gelernt, dass das nur Eis Triforce ist. Triforce einmal. Macht zu geben. Interessant. Ich gewähre dir die Kraft des Geistes des Frühlings. Wow. Also Knauk muss immer besessen. Oder der Stab ist besessen. Im Stab der Jahreszeiten wurde die Frische des Frühlings verliehen. Erklettere einen Baumstumpf, um den nächsten Frühling herbeizurufen. Okidoki. Das heißt, wir können Frühlingsbanane für den Benny. Ja, Benny, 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 Benny. Benny, Benny Banane. Ja. Ich weiß, ich kann die beste Witz. Zuerst schauen, dann gumpen. Also was das irgendwann wieder lernen. Was haben wir da? Ja. Und so. So. Und so. Tada! Kommen wir mal hin. Ah, genau. Wieder zurück zum Benny. Boing, boing. Da kommen wir anscheinend nicht weiter. Und da auch nicht. Und dort auch nicht. Und da auch nicht. Und Scheiße. Naja. So. Frühling, komm zu mir. Falsch. Ja, ich sollte vielleicht auch schauen, welche Jahreszeit das jetzt gerade ist. So, Frühling. Ja, brav. Und schau, ah, es blüht. Ich find's lustig. Das ist so komisch, die Blume. Ach, Mann, Fee. Die wird sich einfach nicht von mir schnappen lassen. Du bist ja ein einziger Zweck, doch nicht heilen. Da, cooles Huhn. Fliegender Kuckuck. Flattert, wenn festgehalten. Andernfalls wird es gefährlich. Okay. Ja, flatter mich. Ja, flatter mich nach oben. Ja, komm schon. Flüg, flüg, flüg. Verlauf. Ah, aha. Ich muss selber. Das ist ja wieder mal typisch. Ja, Frühlingsbanane. Ja. Es hätte ja nicht so einfach können sein. Moin, moin, ouch. Moin, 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 moin. Nein. Ja. Und ich falle, und ich falle. Ah, so. Und dran. Da, du mich Fledermaus. Für was sammle ich eigentlich noch irgendwelche Rubin? Schließlich sind wir schon voll. Nein! Ja, logisch fange ich wieder am Anfang an. Ja. So. Moin. So. Also wenn ich jetzt nochmal runtergehe, bin ich ganz allein selber schuld. Wobei, nein, eigentlich kann ich immer jemand anders für mich schieben, aber das tut nicht zur Sache. Du erhältst eine Frühlingsbanane. Sie hat ein süßes Aroma. Toll. Boing, was haben wir da noch? Komische. Ja, ist ja klar gewesen. Ist sowas von klar gewesen. So. So mal. So. Jetzt machen wir das bereit und ja, so. Boing. Ringi. Ja, du hast einen Ring. Lass ihn später schätzen. Das muss ja ganz ein besonderer Ring sein, wenn wir schon so viel auf uns nehmen. Nur für den scheiß Ring. Ich habe mein ganzes Leben gekostet, nur für den Ring. Naja. Ja. Ja. Konzentriere dich aufs Spiel. Wenn es nicht wieder Slowdowns hat. So. Ja, wir sind draussen und unten und Fee, komm schon, Fee, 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 nein, kein Fee. Fee, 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 nein, Fee, nein. Du hast mir eine Frühlingsbanane gebracht. Ist die für mich? Ich hätte nichts dagegen. Oh, ich sollte so einen unterbelichteten Ton anschlagen mit dem Mampf, Mampf, Schluck. Lecker, das tat gut. Ich bin Benny. Du hast mich gefüttert, also helfe ich dir. Du kannst überall auf mir hinreiten. Mhm. Drücke mehrfach A, um zu schweben. Oder halte den Knopf gedrückt, um auf den Boden zu donnern. Doch Wasser ist meine Schwäche. Die seichten Gewässer sind kein Problem, aber tiefe Stellen schon. Also, ja. Oh mein Gott, zum Glück. Das ist, weißt du was für eine Arschbombe? Boom, Tsunami. Okay. Wir wissen genau, wo wir hin wollen. Da zuerst einmal. Vielleicht. Mal schauen. So, dann. Ja, logisch können wir da nicht aufgreifen. So. Kommen wir da vielleicht von oben an? Oder so? Nein. Oder. Ja. Oder so? Nein. Naja, irgendwann kommen wir schon an. Oder ich habe interessanten Gesichtsausdruck. Du Fettsack, du schwimmst von allein. Ah, da, genau. So ein Idiot. Kann man schnell kaputt machen. Arschbombe! Puh, ja. Herzlich! Brauchen wir jetzt nicht mehr. Da werde ich sicher wieder 100 Versuche brauchen. Ja. Ja, okay. Ja. Ja, oh mein Gott, das werden immer mehr Löcher. Nein. Ja. Oh, und wieder am Anfang. Okay. So. Und ja. Ja, komm, absteigen.